Ja, Wahnsinn. Jetzt wird geschoben zum neuen Spot. Neuer See, neue Motivation. Ich hab Bock. Willkommen im neuen Format. Ja, man mag es kaum glauben, aber das Spinner Rig oder auch Ronnie Rig genannt ist auch bei mir angekommen. Ja, ein gutes Rig. Schön nah am Grund zu fischen. Steifes Bubenmaterial, Wild Gape, Kamakura am 15er Pop-Up. Gucken, ob das hier den Fisch bringt. Ja, Futter im Frühjahr ist immer ein kontroverses Thema. Was nutzt man da? Kleinstpartikel, Boilies. Also ich mache das im Endeffekt so. Ich habe hier verschiedenste Kleinteile, also einmal 15 mm Boilies, Crave, 10 mm Crave. Dann hier den Sweet Tiger, den neuen Boilie, Mais, Hanf und dann kommt da ein bisschen CSL, also Consteep Liquid drüber. Je nachdem, was ihr so gerne verwendet. Und dann noch ein bisschen Grundfutter. Und dann ist das so eine richtig schön klebrige Masse. Boilies zerbreche ich oft, die lasse ich saugen. Muss natürlich aufpassen, dass es nicht schimmelig wird. Aber das ist auf jeden Fall mein Go-To-Mix. Ganz kleines Zeug. Und dann wirklich nur ja, so eine Handvoll. Kleines Zeug zerdrücke ich dann nochmal, bevor ich es ins Futterboot lege oder es bombe. Oder mit der Hand füttere am Ufer. Und das ist auf jeden Fall was, womit man richtig gut arbeiten kann und über den Pop-Up schnell verschenkt. Tja, wenn man sein Messer mal wieder vergisst, aber eine Säge dabei hat, da geht das Würstel auch so rein, oder? Was sagt ihr? Ja, gestern noch vorgegrillt, heute sozusagen wenig Arbeit. Ich habe ja hier nur ganz kleines Tackle dabei. Und dann geht die Wurst hier zack rein. Hoffe, dass die Fische auf jeden Fall genauso viel Hunger haben wie ich. Da ist er, der erste des Trips. Schön, wenn ein Plan funktioniert. So kann es gerne weitergehen. So, der hängt super. Für die Unterlippe. Das ist der neue Spinner. Ganz nice. Ja, Spinner Rig nah am Ufer, direkt vom Holz. Mit kleinen gelben Pop-Ups bringen hier die Fische. Das ist schon mein fünfter Fisch. Die anderen waren ein bisschen kleiner. Sehr, sehr geil. Boah, der nächste Fisch. Was ein Brocken.